Ey, ich hab Finisher katiert. Wie mach mein Finisher? Klipp denn, Digger? Hä? Denke ich mal... Da ist so ne kleine Tür wo man in Spawn gucken kann und von dort aus kann man richtig reingehen wenn die da einmal richtig spawnen. Nein! Nein! Digga ich hatte Teilen nicht machen können Digga und alle spawnen gucken, fuck! Oder was soll ich 30 Stunden ein Spiel spielen was mir nicht gefällt gerade oder was? Ich spiele sie trotzdem weil unter 2 nach 4 die Hit macht nicht so viel. Ich wollte schon mal anderes sagen aber... Jaa Signal ist schon geiler Digga! Digga sag ich so wie es ist! Digga hä hä hä! Wenn das die Lösung ist, dann ist das die Lösung Chad! Schockleitung! Erstmal Nostrum! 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 Mach, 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 mach! Nostrum! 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 Munsterube Nostrum! Elola És zu mounting! Das fast für Faiz her! Vist jetzt nur gerade die Rei pour! Das habe ich bestimmt nicht die Barrette auf dem Kanal. Was können wir machen? Komm doch! Ich bin auf 10er Streak! Junge, was ist denn los? So jetzt... Und jetzt... 3-Piece! Ah, I'm mad! Das ist ein Tomahawk, Bruder, wie geil! Er legt sich in den Weg, Digga! Oh, ich kann einen Laudout machen! Oh, das ist ein geiler Headshot, Digga! Hab ich ihn auseinandergenommen! Tank Sentinel! Was war das für ein Scheißnade nachschrei, Digga! Na, na, na! Nein! Ich weiß, ich hab den schon gekauft! Wollen wir weg mit dem! Wollen wir weg mit dem! Nein! Komm ihn, Junge! Oh! Ey, kommst hinter mich! Das war mein Mate! Ich war auch immer da! Ah, du warst auch da! Ich bin aber grad geklettert! Ich konnte nix machen, Digga! Du konntest Mate verkaufen, oder? Ist denn schlimm? Junge, wie viel Hitmarker will ich noch geben? Ich hab das gleich mit dem Tier gemacht, Wiz! Ich hab extra gewartet, bis er das kühlt! Hedge, die Signal gab bei Triple gewesen! Weißt du die, Wiz? Mach, mach, mach! Mach, mach, mach! Du hast noch 10 Sekunden! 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 Niiiih! Scheiße, geiler da! Und jetzt kommt der, Digga! Der Hundebein! Der zu low, Digga! Digga, wie eklig manche von den Moven, Digga! Ja, ich hab mich selber getürmtet! Erfält, Digga! Ah, Runde vorbei, schade! Ich mach Triple mit der Drohne! Niiiih! Niiiih! Nice try aber, Digga! Bisschen Spaß hat! Guck mal ihn an, wie dummes er eigentlich ist! Guck, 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 guck! Guck Quartett jetzt! Haha, was macht er da?!